Das ist wirklich etwas, was mich so abgefuckt hat im Gymi, wenn Leute vorne stehen, einen Vortrag machen und anfangen mit „Herzlich willkommen zu meiner Präsentation“. Alter, macht einen geilen Anfang. Ihr müsst nicht die 0815 Vorträge machen, sondern macht geile Vorträge. Seid ein bisschen kreativ. Das kann irgendeine persönliche Story von euch sein, die irgendwie mit dem Thema zu tun hat. Vielleicht habt ihr irgendetwas erlebt in eurer Vergangenheit, vielleicht habt ihr einen Bezug zu dem Thema. Irgendeine persönliche Story, wo man einfach gerade reinkommt. Also das ist ja nur schon ein gutes Beispiel, wenn ihr TikToks schaut. Jetzt ganz ein banales Beispiel. Wenn jetzt das TikTok wieder anfangen: „Hallo zusammen, herzlich willkommen zu meinem ersten TikTok.“ Bro, ich schalte gerade ab. Und wenn der erste Satz irgendwie catchy ist, so: „Ich habe Schluss gemacht mit meinem Freund“, dann schauen alle, also checken das so. Das ist wie, dann sind da viel mehr, sind gerade drin. Dem sagt man übrigens Cold Opener. Nur so, damit ihr etwas gelernt habt. Also quasi einfach die Leute ins kalte Wasser schiessen. Scheiß auf das Hoi sagen. Wirklich. Genau, das kann eben eine persönliche Story sein. Es kann auch eine Frage sein, direkt ans Publikum. Habt ihr schon mal bla bla bla? Habt ihr schon mal von diesem Begriff gehört? Habt ihr gewusst, dass bla bla bla? Also wer von euch hat schon mal oder keine Ahnung. Oder es kann auch ein Fakt sein über das Thema. Irgendetwas Lustiges, ein lustiger Fakt, ein spannender Fakt, ein Fakt, der einem auch gerade so ein bisschen mitreißt. So. Also wirklich, bitte, macht keinen langweiligen Anfang. Auch wenn ihr wahrscheinlich das Gefühl habt, ja, aber wir müssen das, unsere Lehrer sagen das und alle machen das. Bro, ich schwör's euch, ich habe das mal bei irgendeinem YouTube-Video von, keine Ahnung, ich habe dann so wie so Vortragtipps und der hat das auch gesagt und irgendwie seitdem mache ich das.